Hallo miteinander, herzlich willkommen zum kleinen Gaming Let's Play Together Minecraft Part 23. 23. Nein, 4. Ja, wenn wir dieses noch zusammenschneiden, ist es vielleicht 24, ja, egal. Ja, 24. Wahrscheinlich habt ihr jetzt so im letzten Part so gesehen, wie wir so gespult da das Zeug gebaut haben und nachher vertont. Sehr wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Das wissen wir ja noch nicht. Genau. Und jetzt die ausgeklügelte Wassertechnologie machen wir jetzt natürlich in Echtzeit. Mossy Stone. Wir wollen zuerst mal eine endlose Wasserquelle machen. Und der die Dirt Block deutet an, wo das nächste Wasser hinkommt. Hä, wie haben ich das gemacht gehabt? Mit Schilder wäre es am gescheitsten. Ja, nein, spielt echt keine Rolle. Ja, jetzt habe ich keine. Hast du noch ein bisschen Holz? So, kannst du ein paar Pressure Plates machen, wenn du hast? Und Ja. Oh, eben fuck. das Ich symbolisiert droppe immer alles. Pressure Plates und weil ich habe mir schon überlegt, wie es muss, wo das es muss sein, dass das Wasser richtig nur durchfließt. Und da haben wir jetzt einfach alles nur zwei tief gemacht. Wie viel brauchst Ja, machst du etwa fünf. Ich habe da überall noch übrig nur. du? Ja, mach ich etwa 5. Drück Ja. einfach nicht Shift oder so, gell? Ja, ach nein, was machst du? Ich brauche keinen Wut Schlapp. Ah, Das sind die, wo eineinhalb hoch, also nein, ein halbes hoch sind. Du brauchst Pressurplatz. Du brauchst kein Crafting Table. Nur zwei Holz nebeneinander einfach. Ah, einfach zwei. Und dann wird da noch einen Collection Point machen irgendwie. Genau. Ja, sie liegt ja dort. So habe ich mir da auch vorgestellt. Und jetzt gerade schauen, wie da das geht. Jetzt kann man natürlich alle und sagen, wieso dass sie es nicht mit Schildern machen. Ich habe keine Ahnung, mit Pressure Plates geht's auch und Schilder brauchen viel mehr. Schilder brauchen. Wieso ist es mit Schildern gescheiter? Es ist nicht gescheiter. Pressure Plates machen ab und zu einfach noch ein bisschen grusiges Geräusch, wenn du drüber laufst. Aber Schilder brauchen viel mehr Holz. Das ist eben. Fuck, jetzt komme ich nicht mehr. Nein! Was soll ich machen? Nein, Ah, wahrscheinlich fuck. längt's gar nicht. Du kannst gerade noch ein bisschen mehr Pressure Plates machen. Nochmal etwa 5. Nein, zwar nur noch... Nein, nur noch zwei brauche ich. Genau, noch zwei brauche ich. So. Und ihr checkt schon, Ja, senk gerade. theoretisch sollten die Viecher da durchgeschwemmt werden. Geschwemmt. Mit Betonung auf Schwemmen. So ziemlich. Und ja, was du da noch sagen wegen dem Server? Ja, wir haben uns entschlossen, einen Server zu kaufen. Die Frage ist nur noch, wer nicht zahlt. Genau. Wer zahlt's? Das ist natürlich, ja. Wer zahlt, ist hier die Frage. Also, Pressure Plates. Eins, zwei. Ja, eben, wer zahlt? Gib sie mir. Komm, mach. Ja, Drop sie. dort irgendwo im Wasser hinten. Hä? Wo? Ja, es hängt gerade, das Internet ist gerade abartig langsam. Sie sollten wahrscheinlich da hinten sein, da irgendwo. Da, unten. Ja, nicht wirklich. Ah, Connection Lost. Ja, geil. Bei mir zeigt es an, dass zwei Leute im Server sind. Ah doch, jetzt kommen sie, geil. Ja, du? Du bist noch drauf gewesen, wo du schon draus gewesen bist. Ja, das Internet hängt gerade abartig. So, Mit Betonung auf Bart. Das ist von mir. So. Und das ist sehr ausgeklügelt. Geklügelt. Mit diesen Pressure Plates, oder? Geil, und es steht Downloading Terra. Und ich kann nochmal drei Pressure Plates brauchen. Also man kann es vielleicht auch anders lösen, aber das wäre gescheit. Machst du nochmal drei, bitte. Hängt es so? Wieso hängt es so? Nochmal drei Pressure Plates. Ich hätte gerne nochmals drei Pressure Platz. Ja, es laggt, ich werde die ganze Zeit zurückgesetzt. Ja, da finde ich mich auch ein bisschen blöd. Nein, hey, habe ich keinen dort. Da einen. So, ah, komm, komm, komm. So. Die Dirt Blocks sind ja nur Zeit zum Signalisieren, wo das Pressure Plates hinkommen. Darum brauche ich die. Oh nein, darum brauche ich die ja jetzt auch nicht mehr. Das klingt da immer so nach Spinnen, habe ich das Gefühl. Jetzt wir einfach nur einen Collection Point machen. Das ist theoretisch voll fertig. Das Problem ist nur, da ist so eine riesige Fläche, wo sie irgendwie geschwemmt werden. Da ist mir auch klar, da könnte man theoretisch noch einen Fluss mehr machen. Das wäre auch gescheit. Das wäre sehr gescheit. Also es ist ziemlich blöd, wenn man keinen macht eigentlich. Da ist so. Aber für den Anfang längt's mal, würde ich sagen. So. Ja. Das ist halt schon so. Bist du noch da? Ja, eigentlich schon theoretisch, aber ich kann nicht machen. Gell, die Kiste hat noch zwei Pressure Plates, langt echt da? Nein, ich brauche drei, fuck. Oder ich brauche drei, ja. Und es hat gerade kein Holz mehr. Ach, ein Holz habe ich zu wenig. Ja. Holz. Theoretisch. Ein Holz habe ich zu Ich wenig. versuch's mal weg zu tun. Ich versuch's wegzuschmeißen. Ah, da, es ist gegangen. Theoretisch. Es liegt oben Oh, ja, voll. bei der Fackel. Das ist ja hure deftig. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Hey, aber wieso? Ich bin jetzt mehr da in der Gegend rum. Ich kann ja da Zeug machen. So, Dali. Jetzt nochmal Pressure Plates. Und? Okay, jetzt läuft es wieder weniger. Und ich muss mich noch entschuldigen, dass ich so extrem lange kein Singleplayer Let's Play mehr hochgeladen habe. In dem Part müssen wir nachher vertonen. Jetzt bin ich einen angeschissen, dann habe ich nicht nachher vertont und dann, ja, ein bisschen später haben wir nachher vertont. Dann wollen wir auf YouTube hochladen. Und jetzt heisst es sei eine ungültige Videodatei, es hat es nicht können konvertieren. Das ist mir aber früher auch schon passiert und dann ist es einfach so gewesen, dass ich es beim zweiten Mal hochladen ist es gegangen. Dann die Datei am nächsten Tag noch einen hochgeladen. Dann ist er auch wieder gekommen und dann habe ich gedacht, ja, da kann etwas nicht stimmen. Ist es auch so gewesen. Dann habe ich geschaut und dann, ja, habe ich gesehen, dass es gar kein richtiges Video ist. Und ja, und jetzt muss ich noch einen Render heute und dann noch einen Schuh laden. Also, heute ist gut, bei euch ist es schon lange hochgeladen. Darum, ja, das ist echt scheiße, das ist jetzt verdammt lang gegangen. Und was ich da mache, check ich auch nicht ganz, wieso. Ah, logisch. Das ist da blöde Wasser. Wasser. Kommt der Collection Point in die Ecke nie? Vom Raum. Hm? Es gibt einfach so ein Ding. Ich brauche nur das Wasser schnell. Und ich will, dass es überall durchfließt, darum mache ich das. Also dort, wo du jetzt bist, also bei mir in jedem Fall, Ja, so ähnlich. Kommt dort der Collection Point. Ja, so ähnlich. Aber ich frage mich, wenn wir das mit der Lava machen. Wieso mache ich jetzt da schon Wasser rein? Wie machen wir das mit der Lava am besten? Wenn wir jetzt so mit Kaktuser, dann müssen wir aber da noch einen Gang machen, recht lange. Ich habe kein Cobblestone mehr. Ich brauche Cobblestone. Wenn doch in der Kiste ein paar hundert oder so. Okay. Ja, es ist ein bisschen. Oh, fail. Jetzt habe ich so einen epischen Sprung wollen machen über den Monster-Spawner in der Mitte. Ja, da. Gut. Das hat für eine Weile lange. Ah, Lava. Lava. Und Schilder brauche ich noch mindestens zwei. Und das Holz langt nie für zwei Schilder. Ich brauche aber zwei. Wie craftet man das Schild? Und ein Stick in der Mitte und nachher aber drauf alles Planks. Aber es fehlt mir genau ein Holz für das zweite Schild. Wie das Zeug aufregt, hey. Wie viel braucht es noch? Ich kann sonst noch eins machen. Ein Schild brauche ich. Ja, ich habe Ja, eins. Gib's mir nachher. Drops da rein, dann sehen wir, glaub, das Wasser funktioniert so mehr oder weniger. Also nein, es funktioniert nicht überall ganz, aber wenn der Monster sich gegenseitig drängen, funktioniert's. Und Zweck entsprechend. What the hell? Da muss ich jetzt wieder blockieren zuerst. Oh. Da, kannst du mir eins geben? Zink. Danke. So, dann, wie haben wir es da mit Ding wollen machen, hä? Lava. Und vielleicht noch Kaktus, je Ja, ich muss mal nachdem. schauen, wie weit das Wasser. Die könnten wir einfach irgendwo hin tun, dass sie schon irgendwie angeschreckt sind oder so. Okay, im Lava sterben so oder so. Von dem her. Ja, eigentlich ist Kaktus unsinnig, aber wir haben eh genug, also von dem her könnten wir schon. Also einfach in der Mitte von der Spur, ein bisschen hin tun. Nein, schau, ja, ich schau jetzt mal. Ein bisschen hin tun, einfach mal so, ja. Pff. Kaktus braucht doch. Ja, okay, vielleicht haben wir die Items nicht bis da, aber Aha. Kaktus, was braucht der? Bist du noch da? Okay. Ja, meine Verbindung ist gerade ziemlich Man schlecht. hört's. Gerade ziemlich. Und mit Ja, das ist jetzt ein bisschen scheisse, Leute. So, da sind wir wieder. Zurück. Mit dem Death 6 wieder, ja. Er hat ein bisschen Verbindungsproblem gehabt, glaub's, oder so. Ja, das Internet ist nicht so, ja, gut, oder so. Jetzt machen wir da Man kann eigentlich. das sagen, schlecht oder scheiße, aber ja. Ja, jetzt machen wir da irgendwo die Lava hin, würde ich sagen. Oder auf welcher Höhe, hä? So, echt. Nein, das funktioniert sicher nicht gut. Jetzt machen wir aber die Reihe noch weg, sonst. Und der Lava drüber. Aber wir haben ja nur zwei Lava. Ja. Ja, theoretisch längt's. Aber er fließt jetzt auf die Seite, hä? Ich check's nicht ganz. Was will ich jetzt genau machen? Wenn ich jetzt da Lava hin tue, dann wird ja alles voll. Was mache ich für einen Scheiß? Du musst Siehst- doch da einfach da in die Ecke tun. Nein, warte. Nach dem Absatz. Warte, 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 warte. Nein, hey, Lava, geh weg. Lava. Kommt einfach nicht rein. Ja. Ich hasse da, Mann. Setz ich schnell einen Lava-Block ein und nachher. Ja, und jetzt ist der Part schon wieder vorbei. Dann würde ich sagen, machen wir dann im nächsten Part noch fertig und dann, ja, ciao zusammen. Ciao zusammen.